Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge Hollow Knight. Wir haben in der letzten Folge ja unser neues Herz der Leere bekommen. Ich bin mich jetzt ein bisschen erforschen, um herauszufinden, was genau das mit sich auf sich hat. Es ist ja so, es gibt ja die zwei verschiedene Arten von diesen Sachen. Also zuerst hat man das Weiße und dann kann man ja das Schwarze freischalten. Das dunkle Herz tut mir neue Dialog freischalten, das heisst, auch meine Attacken wie auch alle anderen Sachen tönen jetzt anders. Und ich schalte so andere Enden frei. Das bedeutet, wir haben jetzt vier weitere Enden von Hollow Knight freigeschaltet. Das heisst, es gibt mehrere verschiedene Enden, die man haben kann. Und durch das Herz habe ich das irgendwie freigeschaltet. Wie, was, wo das da genau auf sich hat, das hat es mir jetzt nicht gesagt, oder wie ich die Endings erreiche. Aber da bin ich auch noch ein bisschen am Durchforschen. Aber ich würde jetzt sagen, wir machen das, was ich letzte Folge schon angekündigt habe. Und zwar, ich würde gerne gegen den lieben Grimgo kämpfen. Das heisst, ich rüste mich jetzt da schon mal ziemlich gut aus, also so gut wie möglich. Ich glaube, der lange Nagel könnte uns da noch helfen. Und wie wir sehen, braucht es wirklich gar keinen Sockel. Das heisst, das ist jetzt ein Gegenstand, den wir auf uns tragen. Ganz ehrlich gesagt, hätte ich schon lieber den anderen behalten für den Kampf im Kolosseum, wie zum Beispiel auch den Kampf gegen den Grimm. Aber jetzt habe ich es so gemacht, jetzt kann ich es auch nicht mehr ändern. Und daher schauen wir jetzt mal, wie wir das handhaben können. Ich persönlich sage, ich nehme da jetzt noch unseren Seelenfänger mit. Und dann haben wir nämlich sicher mal genug am Start, um das irgendwie anzubekommen. Dann machen wir uns mal direkt auf den Weg Richtung Missmund. Und dann schauen wir im Missmund nach, ob wir es schaffen, am Grimm eins ins Viertel zu treten. So, la. Mit unseren nur 400 Geo, die wir gerade momentan bei uns besitzen, machen wir uns in dem Fall gemütlich mal auf den Weg zum lieben Grimm. Jetzt tue ich mich aber da nochmal schnell ausruhen. Weil, wenn ich sterbe, dass ich wirklich gute Möglichkeiten habe. Und dann schauen wir mal schnell nach. Ah, dann warte mal schnell. Ich muss, glaube, das Grimmkind dabei haben, wenn ich da zu ihm gehe. Ne? Probier's mal ohne, mal schauen. Nein, wenn ich ohne zu ihm gehe, funktioniert es nicht. Das heisst, ich muss Grimmkind bei uns besitzen. Das heisst schon mal, wir müssen irgendetwas ablegen, um das können erreichen. Um ihn können angreifen. Aber die Frage ist, was. Weil im Schluss am Ende würde ich gerne alles bei mir tragen. Sonst können wir ja wirklich mal auf den Sporenpilz und hier eine Qual verzichten. Dafür nehme ich den Liebe. Wo ist er jetzt? Wo ist er jetzt? Grimmkind. Ah, das zweite unterste. Grimmkind! So, let's go. Dann nehmen wir unser Grimmkind mit und dann schauen wir mal, ob wir es schaffen, irgendwie mal gegen ihn anzukommen. Ich glaube, wir brauchen da sicher ein paar mehr Anläufe. Ich muss jetzt einfach sicher mal herausfinden, was für Fähigkeiten genau das er einsetzt, wie viele Phasen er das er hat und so weiter. Und ich würde sagen, let's go. Schauen wir mal nach. Okay, los geht's. Ah, da kommen direkt die Flammen. Ah, nein, oh! Okay. Okay. Ich versuche jetzt einfach mal herauszufinden, was für Fähigkeiten das er genau besitzt, bevor ich da irgendetwas probiere. Okay, er schießt immer so drei Teile. Er macht Bodensachen, Flammen und dann die wieder, hä? Okay. Da können wir eine gute Zeit zum Leben anfüllen. Okay. Gut, die Fähigkeit ist auch neu, das heisst, er kann uns auch mehrmals angreifen und mit Fähigkeiten. Okay. Nice, okay, dem können wir schon mal gut ausweichen. Hä? Hä? Was ist jetzt los? Ah, nein, schade. Ich weiss jetzt nicht, ob das soll die erste Phase gewesen sein. Okay, nein, der kommt da ziemlich weit durch dann. Wir haben gerade noch das Leben angefüllt im letzten Moment. Okay. Okay. Ah, Mann. Okay, die Fähigkeit hat mir jetzt jedes Mal zugesetzt. Aber ich glaube, der ist gut machbar. Ich glaube, der ist gut machbar. Das Einzige, was mich halt ein bisschen stört, ist, gut, man kann das Leben können wir ja eigentlich gut nachfüllen. Ich muss jetzt einfach wirklich immer das richtige Timing finden, um ihm eins aufs Viertel zu treten. Ich glaube, wir versuchen das jetzt einfach gerade nochmal. Und dann schauen wir mal, ob wir das irgendwie zustande bekommen. Cool wäre halt, wenn ich da mit vollen Seelen eigentlich in den Kampf könnte reingehen. Das ist ja jetzt leider nicht der Fall. Wow, ein Hit hat gelangt. Nicht schlecht. So, ich fülle aber direkt einmal. Ah, das kann ich nicht, hä? Schade. Jetzt habe ich gedacht, ich fülle mir schon mal meinen Schlag auf. So, da. Oh, da kommen direkt die Bölleli. Ah, jetzt haben wir uns einmal treffen lassen. Schade. Okay, nein, dann muss ich eben probieren auf die andere Seite. Okay. Gut, das ist wirklich der übelste Schlag. Nice, wir haben uns gerade noch zwischen ihnen. Okay. Komm, einfach mal drauf bleiben. Ich weiss nicht, ob das irgendwie etwas bringt. Ah. Gut, Fähigkeiten irgendwie ein bisschen. Das Problem ist, ich sehe ihm halt nicht genau an, welche Fähigkeit das er einsetzt. Das ist halt ein bisschen mühsam. Ah. Okay, schon tot. Okay, alles klar. Also ich behaupte, wir sind beim letzten Mal schon mal eine Phase weitergekommen. Ich bin mich jetzt einfach gerade am Fragen, ob wir noch irgendetwas anderes mitnehmen wollen, um gegen ihn besser klarzukommen. Aber ich glaube, es ist wirklich ein bisschen mehr auswendig lernen. Darum probieren wir es doch direkt nochmal. Ein bisschen auswendig lernen, was für Fähigkeiten das er genau einsetzt. Ich finde auch cool, dass wir da jetzt wirklich immer nur einen Hit brauchen. Was ich schon mal mache, ist, ich versuche jetzt mal die Fähigkeit auffüllen. Mal schauen, ob die aufgefüllt bleibt. Nein, doch nicht. Okay. Schade, schade, schade. Nice, okay, jetzt haben wir ihn schon mal. Gut, er macht am Anfang meistens jetzt immer die Bölleli. Ah. Mann! Ich muss ganz ehrlich sagen, auf der anderen Seite dunkt es mich leichter auszuweichen. Okay. Oh. Okay. Okay, also wenn ich mir zu nahe komme, während er schiesst, dann macht es mir direkt noch so eine. Okay. Ah Mann, jetzt bin ich selber noch in ihm drin. Ah, das wird nichts mit einem Leben. Das wird wirklich nichts mit einem Leben. Mann, Mann, schade, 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 schade. Aber langsam, langsam, langsam check ich, glaube, was er am Machen ist. Und ich glaube, wir schaffen das. Den Grimm zu besiegen, das bringen wir doch irgendwie an. Und ich bin mir gerade wirklich am Überlegen, ob Dorn der Qual vielleicht wirklich keine schlechte Wahl wäre. Dass wir ihm noch zusätzlich Schaden machen. Nein, nicht schneller Hieb, nicht schneller Hieb. Knuddeln. Einfach der lange Nagel. Lange Nagel, genau. Damit ich mit dem langen Nagel ihm eigentlich immer. Das sollte ja eigentlich lange. Und so kommt er jedes Mal Passivschaden noch über, wenn er mir Schaden macht. Das finde ich natürlich noch ziemlich nice. Jetzt hoffe ich, dass wir mal in dem Anlauf ein bisschen weiterkommen. Mal schauen, mal schauen. So, da verschlingt er ihn und jetzt schreit er mich wieder an. Genau, und jetzt sollte er ja gerade am Anfang. Ah gut, man kann ihm gar keinen Schaden machen während dieser Phase. Ist natürlich auch noch gut zu wissen. Okay. Oh nein! Von der bin ich bis jetzt noch nie getroffen worden, jetzt lasse ich mich treffen. Okay. Immer wenn er gegen mich runterkommt, wirklich. Ah, zuerst warten, bis er runterkommt, dem ausweichen eigentlich. Okay, jetzt kommt die Phase schon wieder. Nein! Komm jetzt! Nein, das gibt's ja nicht. Das Mal sind sie wirklich sehr komisch gekommen. Sehr komisch gekommen, aber gut ist, wenn wir unser Leben nachfüllen können, wenn er die Zacken im Boden gegen macht. Aber ich würde jetzt mal behaupten, wir probieren es nochmal. Wir bleiben jetzt dran. Wir bleiben jetzt dran. Ich muss mich auch zuerst mal ein bisschen einspielen gegen den Gegner. Der ist ja gerade nicht ohne. Und dann muss ich einfach schauen, dass ich mich von diesen komischen Lappalien nicht land treffe die ganze Zeit. So, let's go! Versuchen direkt mal eins zu hauen, jawohl. Schon mal Schaden, den wir haben können machen. Und dann kommt nämlich direkt diese hier. Okay. Nein, okay, wir haben es doch noch. Okay. wäre halt der passende Moment, um ihm dann immer eins. Ah! Ist aber auch ein dummer Fehler eigentlich, aber das habe ich langsam im Griff da mit dem Geboren. Ich glaube, Zeit zum Leben anfüllen. Okay. Jetzt machen wir mir ja wirklich auch guten Passivschaden. Das ist schon ziemlich nice eigentlich. Okay, jetzt kommen die wieder. Nein, ich bin auf der falschen Seite. Auf dieser Seite dunkt es mich schwieriger für mich zum Ausweichen. So. So. Okay, wir haben irgendwie, glaube ich, schon mal die erste Phase durch. Wir haben 4 Leben noch. Ist nicht gerade all der Welt. Mal wieder Flammen. Okay, alles klar. Leben anfüllen. Okay. Gut, langsam habe ich das Gefühl, ich habe ihn im Griff. Leben anfüllen. Und wieder Ballon. Okay. Okay. Ah. Mühsam, jetzt bin ich zu hoch gegumpelt. Okay, noch 2 Leben. Gut, so können wir nämlich noch wieder eins nachfüllen. Okay. Okay. Nice, okay, ich glaube, wir haben gerade die nächste Phase durch. Wir haben noch 2 Leben, also es kann jetzt ein bisschen scheitern ändern. Ah, jetzt lasse ich mich jedes Mal vom dritten noch treffen. Das ist ein bisschen dumm. Okay. Nein! Okay, aber ich habe das Gefühl, jetzt habe ich ihn langsam im Griff. Ich weiss langsam, was für Attacken er macht. Ich weiss langsam, was er genau macht. Also, wenn, wie, was, wo er einsetzt. Jetzt glaube ich, ist es nur noch eine Frage von der Technik, also vom Ausweichen her, wie ich da gegen ihn nachkomme. Dann würde ich sagen, jetzt schauen wir mal, wie wir ihn besiegen. Ich glaube, das bringen wir die Folge noch an. Ich glaube, das bringen wir an. Jetzt, wo ich langsam weiss, was er etwa so macht, habe ich langsam das Gefühl, er ist gar nicht mehr so schwierig, wie ich denke. So, komm, grad nochmal ein Hit. Kommt da wieder Luftballon-Action. Ah. Und dann lasse ich mich grad zweimal treffen von der Luftballon-Action. Das war natürlich nicht grad das Gescheiteste gewesen. Okay. Okay. Nein, ah, zu spät raufgekommen. Schade. Lappalien treffen lassen da. Komm jetzt, ich muss noch schnell Leben anfüllen. Ah, zu wenig Seelen am Start. Okay. Ah, Mann. Nice, okay. Erste Phase ist durch, also die geht ziemlich gut. Also. Okay, ah. Leben anfüllen. Nein, ah, jetzt lasse ich mich wieder weg. Irgendwelche Lappalien treffen, mega mühsam. Oh nein, jetzt ist schon huere nahe. So, gut ausgewichen. Aber jetzt haben wir nur noch ein Leben. Okay. Nein, oh Mann. Oh Mann. Das war ein bisschen blöd gespielt gewesen, ganz ehrlich gesagt. Das war jetzt wirklich ein bisschen blöd gespielt gewesen. Was mir halt ein bisschen fehlt, sind, ich habe wirklich zu wenig Seelen am Start. Mich nervt auch, dass ich jetzt das Grimmkind unbedingt muss mit dabei haben muss, wenn ich ihm versuche, eins auf den Keks zu hauen. Aber ich bin dem guten Gewissen, dass wir das irgendwie jetzt anbekommen. Muss mich einfach ein bisschen konzentrieren. Und die Frage ist halt, wie viele Phasen er hat, weil bis zur zweiten Phase haben wir sie schon mal anbekommen. Die Frage ist jetzt, ob er nur 3 hat, 4 hat, 5 hat. Oder ob er noch komplett durchdreht. Ich habe keine Ahnung. So, dann geht er da wieder in die Luftballon-Action, wenn ich mich nicht täusche, genau. Ah, das ist ein bisschen. Ey! Jetzt lasse ich mich wieder von dem treffen. Das ist wirklich eigentlich die Lappalie schlecht hin. So, Leben anfüllen. Okay. Boah, ist das knapp gewesen. Oh, ich hätte noch sollen draufschlagen. Knuddeln. Okay. Okay, Luftballon-Action wieder. Okay. Hoppa. Nice. Leben nachfüllen. Erste Phase durch. Okay. Okay. Nein, ah. Ja, ich will mein Leben nachfüllen. Ich habe zu wenig Seele am Start gehabt. Schade, schade. Nein. Mühsam. Flammen. Okay, einfach auf die beste Möglichkeit warten, ihm Schaden zu machen. Okay. Gut, wir haben ihn nochmal verwütscht, das ist schon mal gut. Lange zum das Leben anfüllen. Okay. Ah, Mann. Okay. Luftballon-Action! Ja, moin! Okay. Nein, dumm gsi. Aber ich kann ihm dafür noch ein paar Hits geben. Nice, okay. Es dunkt mich, das wäre jetzt die zweite Phase gewesen, die wir durch haben. Und jetzt haben wir dafür sogar noch volles Leben. Das heisst, wenn ich mich jetzt nicht allzu dumm anstelle, wie jetzt gerade, sollte das eigentlich gut machbar sein. Hä? Wieso habe ich denn Schaden bekommen? Hey, oh Mann. Mann, was ist los? Ich stelle mich gerade wirklich übel stumm an. Jetzt habe ich nur noch ein Leben. So. Jetzt ist eher die Frage, wer stirbt zuerst, oder? Komm jetzt, komm jetzt. Jetzt ist wirklich die Frage einfach nur, wer stirbt zuerst. Ja, egal. Wir haben wieder 2 Leben. Das ist schon ziemlich gut. Okay. Nice, okay. Wir haben ihn nochmal besiegt. Also wie es aussieht, hat er mehr als 3 Phasen. Er hat, wie es aussieht, in dem Fall mehr als 3 Phasen. Alles klar. Und tot. Mann, okay. Aber es ist schon mal gut zu wissen, dass er mehr als 3 Phasen hat. Das ist wirklich sehr gut zu wissen. Ich bin jetzt die ganze Zeit am Überlegen, aber der Passivschaden ist aber schon ziemlich nice. Nein, komm. Oder das Einzige, was ich halt am Überlegen bin, ist das... Das könnte man eigentlich machen. Wir nehmen den scharfen Schatten raus. Dafür Schnellfokus. Aber das Problem ist, wir haben für das... Ey, wir haben auch zu wenig Seelen dann immer am Start, irgendwie. Dann wäre fast die Überlegung, ob ich Larvenlied mitnehme. Und nochmal etwas, wo uns eins kostet, wo uns gut unterstützen können. Und wir haben ja im Großen und Ganzen eigentlich nichts. Wir haben ja nichts. Ausser die Sporenpilz. Komm, wir probieren es mal so. Let's go. Vielleicht machen wir dadurch noch ein bisschen mehr Passivschaden. Dann würde ich sagen, wir versuchen jetzt gerade nochmal einen neuen Versuch. Weil ich habe das Gefühl, langsam haben wir ihn im Griff. Ich hatte ja eine kurze Phase gehabt, wo ich dann mir wirklich ziemlich auf den Deckel hauen lassen habe von ihm. Das wollen wir jetzt das mal nicht zulassen. Let's go. It's a me, Hollow Knight. So. Da kommt ja eh jetzt gerade wieder der Luftballon. Opa! Nein! Der war dumm, dass ich mich überhaupt treffen lassen habe. So. Okay. Flammen, okay. So, la, Leben abgefüllt. Dafür haben wir ihm in unserer Stinkwolke noch können Schaden machen. Okay. Ah nein, jetzt hat er die andere Seite gewählt. Wieso das? So, egal. Wir haben volles Leben. Wir haben volles Leben. Flamme, genau. Wieder Flamme. Okay, wir haben ihm da wieder ein bisschen Passivschaden machen, das ist schon ziemlich gut. Nein, ich bin genau noch drin. Knuddeln. So, aber dafür hast du jetzt meine Stinkenwolke ein bisschen. Komm, gerade nochmal ein Leben anfüllen. Oh, jetzt sehe ich fast nichts wegen dieser huren Stinkenwolke. So. Okay. Leben anfüllen. Okay. Der letzte tüpft mich immer. Ich glaube, nachdem ich einmal in der Luft war, komme ich da eigentlich wunderschön unten durch. Oder ich meine das nur. Okay. Nein, ich komme genau rein. Und jetzt habe ich noch den falschen Knopf gedrückt. Ich nuddle. Okay, jetzt hoffen wir eigentlich, dass es mal in die nächste Phase hineingeht. Komm jetzt! Ah, jetzt habe ich gedacht, das lange noch. Nice, okay. Nächste Phase, wir füllen hier gemütlich Leben an. Jetzt muss ich einfach ein bisschen besser aufpassen. Ah, ich habe keinen scharfen Schatten mehr, stimmt. Da bringt es ja nichts, um ihn durchrushen. Okay. Okay, aber da haben wir schon mal ein paar Hits können starten. Nicht aufhalten lassen, Schaden. So, okay. Komm jetzt weg. Ah. Okay. Ist das knapp gewesen? Leben anfüllen. Gerade nochmal. Okay. Okay. Nice. Okay. Hä? Haben wir ihn besiegt? Nein, was? Ich hatte gedacht, das geht noch viel länger. Ich fülle mir lieber schnell mein Zeug nochmal nach, man weiss ja nie. Okay, mal applaudieren, ja, applaudieren für mich, wir haben ihn besiegt. Und was jetzt zu hören? Bravo, mein Freund. Hör den Applaus der Menge, sie haben schon lange nicht mehr so eine Darbietung gesehen. Schau her, wie unser Kind durch die Hitze unseres leidenschaftlichen Tanzen gewachsen und gestärkt worden ist. Ihr beiden werdet zusammen sicherlich viele Tragödien wie auch Triumphe erleben. Und so neigt sich unser großes Ritual dem Ende zu. Wirst du weiter die Flamme ernten, obwohl du doch jetzt sicherlich den Pfad sehen kannst, den Sehen uns erhält. Unsere scharlachroten Augen werden dich gespannt beobachten, Freund. Okay, wie es aussieht, haben wir den Grimm abgeschlossen. Geh hinaus in die Dunkelheit, ernte die letzten glühenden Reste der Asche dieses Königreichs, kehr dann zu mir zurück und wir vollenden unseren Tanz. Nice, grosse Vorstellung. Und was ist das? Betrachten? Ein Talismansockel. Was? Nice. Was ich jetzt nicht so ganz verstanden habe, ist, müssen wir jetzt nochmal Flammen einsammeln auf der Karte. Ich wollte jetzt nachher gerade noch schon mal nachschauen, aber dass wir jetzt wirklich nachbekommen haben, ist wirklich ein bisschen ein Auswendiglernen gewesen, aber wir haben es irgendwie. Und das Grimmkind sieht anders aus. Grimmkind, getragen von jenen, die im Ritual, genau, aber er sieht wirklich anders aus. Ist er jetzt viel stärker, oder wie muss ich das jetzt sehen? Können wir jetzt da wieder Flammen einsammeln? Jawohl! Da können wir eine Flamme einsammeln. Da unten und da hinten. Wie es aussieht, sind wir in dem Fall doch noch nicht fertig mit dem ganzen Grimm, mit der Grimm-Geschichte. Aber ich persönlich würde sagen, wisst ihr was? Ich hoffe, euch hat Spass gemacht. Wir sehen uns sicher mal in der nächsten Folge wieder, wenn es heisst, Runde Hollow Knight mit dem Schweiz. Danke vielmals fürs Einschalten und bis dann. Tschüss. Tschüss.